Hallo und schön, dass ihr wieder da seid. Zurück in Timberborn. Finally, wir haben's geschafft, dass wir endlich mal back in the hood han. Ja, lang, lang hat's gedauert, aber jetzt tägliche Folge. Ich versuch's zumindestens, beziehungsweise nein, ich versuch's nicht, ich mach's jetzt halt. Genau wie Minecraft, jeden Tag kommt Timberborn, aber um, weiß ich noch nicht. So wie's heit gekommen is, kommt's jetzt halt jeden Tag. Wir werden wahrscheinlich jetzt erstmal da alles freispielen, dann oder alles durchmachen. Und falls, also es gäbe momentan, ich tu jetzt mal da so nebenbei so ein bissel was machen. Und schalte mal ein bissel auf, es gäbe ja inzwischen das Update 3. Aber wir können unsere Welt nicht transferieren in das neue Update, weil das nicht kompatibel ist mit der Speichermethode oder so, wie ich das jetzt gelesen hab. Heißt, so viel wie: Digga, du sollst neu anfangen. Mach ich aber nicht. Ich möcht jetzt nicht wieder mit einem Ding anfangen und dann muss ich alles neu machen, weil es jetzt blöd war, dass sie einfach das einfügen oder etwas machen, dass der Speicherstand konvertiert wird. Dass das halt alles umgeschrieben wird einmal. Also, ich weiß jetzt auch nicht, was das Problem ist. Ist ja auch wurscht. Wir spielen jetzt einfach auf dem zweiten Update fertig und dann werden wir uns, wenn wir fertig sind mit der Staffel, irgendwann mal eine zweite anballern und dann fangen wir halt neu an. Also, wir wollten mal, ich hab jetzt extra nochmal geschaut, wir wollten mal da einen Kastaniendistrikt herballern. Was, wir müssen mal das da alles fertig bauen, aber wir haben kein Holz mehr gehabt. Das war so ein Problem. Und dann hab ich mir gedacht, so, hey, gelegene Nutzpflanzen. Heißt, es müsste auch für Holz funktionieren. Und jetzt können wir mal sagen, wir haben da eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben mal sieben. Und das sieben mal sieben Fädel haben wir dann so. Eins, zwei, drei, fünf, sechs. Eins, zwei, drei. Da. Dann kommt das da weg, gell? Bam. Halt. Bam, bam. Bam. Okay? Genau. So. Das Schöne. Ah, wir haben kein Papier. Wir haben kein Papierfabrik mehr. Stimmt. Das hab ich schon wieder ganz vergessen. Punkt. Weil ich da aber einfach aufgehört hab, das zum Bauen, gell? Ich Dödel, ich. Weiß aber auch nicht, warum so. Hab ich doch nicht. Ah, ich hab das da nicht mehr, gell? Na gut, dann tun wir eine da weg. Tun wir da eine her. Die braucht natürlich Energie, oder? 80 PS braucht die. Ja, moin. Haben die das geändert? Brauchen die, was brauchen die? Sägewerk jetzt halt. Immer nur 50, okay. Was kann das Wasserrad inzwischen produzieren? Wasserrad. 90 pro. Ah, da schau her. Es hat kein Maximal mehr angegeben, sondern pro Kubikmeter Wasser. Und ich muss auch sagen, haben die die Grafik nochmal cleaner gemacht? Oder mein ich das bloß? Ich darf das mal High Prio geben. Ich weiß ja grad nicht, haben wir Zahn. Ah ja, haben wir. Frage ist bloß wo, ne? Na, natürlich nicht da. Aber wo sind's? Wo sind die Zahnräder? Sind die wieder da herunten? Sind die da herunten? Ja, Hans. Die bring ich mal da auf. Getriebe. Perfekt. Die brauchen wir da nämlich. Die brauchen wir da. Also, dann können wir da schon mal ein bissel vorplanen, wo wir da was hinmachen. Weil ich denk mal, dass das da auch funktioniert. Ich weiß bloß nicht, wie viel. Ja, fördert das Wachstum bei Nutzpflanzen, okay. Dann haben wir da eins, zwei, drei, dann haben wir da. Und dann einfach mal sagen, wir gehen mal dann von. Bam, bam, bam. So, eins, zwei, drei, vier, dann geben ma den da noch weg. Genau. So. Drei, zwei, drei. So. Der. Un dann gehn ma mal da her, dann kenne ma den schon mal placen. Sofern se es aa irgendwann mal fertig machen. Wenn ma das natürlich mal haben, dann sehn ma aa, wo ma hin müssen. Das is ja das Nächste. Drei, drei, da. Da. Okay. Drei, drei, da. Un desto, also, sagen ma mal so, desto schneller das halt aa wachst, desto schneller kenne ma halt aa wieder weiterarbeiten. Un das wollen ma ja. Aber was ich grad glaub, die kommen einfach gar net hin vom Distrikt aus. Ne? Ja, genau. Stimmt. Die kommen da einfach net hin. Un dann ma das da mal weg. Un dann ma da einfach wieder, das san die da han das. So, so. Obwohl, wart mal, das macht ja gar keinen Sinn. Wie kommen ma da so her? Dann müssen ma einfach da. Eins, zwei, drei, da. Da einfach hergehen. Gehen ma da her. Gehen ma drei, drei. Da her. Drei. Schon wieder so dumm, was ich gemacht, gell? Is schon wieder so dumm gemacht von mir. Es is intelligent, aber dumm. Oh, das is so eins niedrig. Wie verzeiht. Unangenehm. Außerdem eins zu weit herum, seh ich grad. Das is ja aa noch, das gehört da her. Ey, Stefan, was machst du denn heit wieder? Heit lauft's wieder richtig gut. Also, eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Da gehört's her. Heit lauft's wieder richtig top. Richtig top lauft das Ganze da. Das hab ich noch net fertig. Los geht's, Leit. Aber es macht, also ich muss schon sagen, es is schon wieder so ein Ultra-Vibe grad, ne? So ultra-vibey is wieder. Es macht schon wieder richtig Laune. Das war aber aa schon wieder was, das was da her placen jetzt kenne. Aber ich muss aa sagen, eins, zwei, drei, mit dem ma den da weg. Und den ma weg. Und den ma da an her. Ich frag mich bloß grad, kommen die da überhaupt hin? Ja, da kommen se noch hin. Aber da hinten kommen se dann nimmer hin. Also lassen ma das, das letzte, und dann machen ma einfach den Hauptbezirk da. Okay. Perfekto. So, dann brauchen ma Papier. Alles andere haben ma nämlich, bis auf Papier. Oh yeah. Machen ma da mal so. Oh, nein, das lassen ma so. Scheite brauchen ma. Wir haben kein Holz. Ich weiß aber aa net warum. Das is aa so e Sach. Ich weiß überhaupt net, warum ich kein Holz hab. Wieso, ich hab alles andere hab ich. En masse 3000 Brot, 1300 Teichrosen, 1500 Grillkartoffeln, 2000 Karotten, 1300 Rohrkolben, 1000 Sonnenblumen. Und sogar 70 Gebäck, Alter. Also, was möchtest denn mehr? Was möchtest denn mehr eigentlich? So, jetzt mal. Wie schaut's mit Papier aus? Papyrus. Aber wir haben kein Papierlager, ne? Fällt mir grad auf. Papier. Das is aa net so das Wahre, gell? Haben mir irgendwo so a Lager für alles net? Haben mir ka so a Mülllager mehr? Oder irgendwas da, wo noch a Platz is, weil ich da noch net alles eiplant gehat hab? Anscheinend net, ne? Das is ja blöd. Dann ja, da haben mir noch Papier, ne? Oh. Wenn er 200 Papier macht, das is mir scheißegal. Das wird er halt dann machen. Bin mal gespannt, ob das wirklich so viel bringt mit dem Bienenstock da. Wenn ich sag, ich bau jetzt da noch einen her. Das macht ja, also was, wenn du mir überlegst, du kannst nach dem noch, wenn du das schon ändern weißt bei denen, soweit ich weiß, das ja für diese Biber spezifisch, klassenspezifisch mehr oder weniger. Soweit ich weiß, is das dann halt anders einfach nimmer relevant, wenn du jetzt zum Beispiel Eisenbiber spielst. Warum däten die das eigentlich net? Oh, wart mal, ich hab wieder keinen Erntbetrieb eingeschalten. Ey. 16 Holz oder so, was ich immer mal. Oder 60 Holz oder so. Das is natürlich kritisch. Ja, ich dät ja gern da so Wasser weiterleiten, sag ich jetzt mal so ganz ehrlich. Aber kann ich halt net machen so. Kann ich halt net machen. Is halt die ehrliche Meinung grad. Ich kann halt schlecht sagen, oh, nein, der mach halt net. Weil's halt einfach wichtig is. Was fehlt eigentlich da? 15 Holzscheite, was is eigentlich los mit euch? Muss man eigentlich alles die 100 Mal anschaffen. Kann ich das eigentlich? Nein, die kann ich net priorisieren. Schade. Schade, schade. Vier Papier. Null Papier, null Papier, null Papier, null Papier. Okay, also die Frage is schon mal, Frage Nummer 1, wo is unser Holz eigentlich? Ich glaub, dass im Distrikt 2 is. Ja. Brauch ich aa net lang suchen, da is a bissel was, da is a bissel was. Normalerweise haben wir über 2000 gehabt. Inzwischen haben wir einfach gar nix mehr. Gar nix. Weil ich da schon so oft geschafft hab, dass es übergelaufen is und die brauchen halt einfach en Monat, bis sie wachsen. Wir haben anfangs en guten Rhythmus drin gehabt und jetzt auf einmal nimmer. Didum. Und wir haben auch viel mit Holz gebaut, also muss man jetzt leiderweise, fairerweise auch sagen, wir haben einfach viel gebaut. Is jetzt a bissel mir zu verschulden, dass ich 30 Distrikte hab. Aber mei, was willst du machen? Irgendwie musst halt da weiter da, gell? Muss ich sagen, da lauft alles einwandfrei. Ich brauch da gar nix machen. Sag ich einfach. Ich muss nur schauen, dass da immer wieder mal a bissel was gebaut wird. Dass da mal a bissel was gemacht wird, da mal a bissel was gemacht wird. Dass die einfach wieder mehr zufrieden han, gell? Genau. Dann haben wir halt einfach grad kein Holzscheiter. Das is so was. Wir müssen jetzt einfach wieder Holz aufbauen. Bis zum geht nimmer. Und dann wird das schon. Dann wird das schon, dann wird das schon. Aber ich muss echt sagen, es macht mir einfach schon wieder Bock. Vor allem, weil das einfach so ein cozy Game is. Einfach entspannt dahinspielen. Und halt Runden für Runden jeden Tag wieder richtig schön entspannt. Oder ja, instant fertig. 15 Dinge investieren müssen. Perfekto. Wie viel Latten hammer? 1200, super, braucht ma überhaupt gar nimmer. Zahnradl kemmt jetzt erscht mal weg da. Mach zuerscht mal des, was wichtig is. War cool, wenn du des beschleunigen kannst, wenn du mehr Energie zuführst. Wenn du ihn irgendwie aufbessern kannst noch. Da schau her, wie ma jetzt Holz da einiballern. Mega geil. Mega geil. Jetzt hab ich 30.000 Kiefernharz. Brutal. Wie schaut's aus? Komm schon. Sechs noch. Vier noch. Hammer safe jetzt beinanner. Safe Call. Zwei noch. Komm schon. Jawohl, da schau her. Die ersten Bienen. Übrigens, 98 %. Wenn du mir sagst, die haben alle schon so ähnliche Dinge. Wenn die alle so nah dran haben, schon, dass einfach deren. Ich bin jetzt mal gespannt, ob das wirklich was hilft da. Bauen wir jetzt einfach mal die paar. Es kann nur besser werden, also schlechter wird schwierig. Und ich sag mal so, desto schneller das wächst, desto entspannter ist dann eh. Ich darf natürlich das auch gern nochmal anders bauen, dass ich sag so, jo, wie macht man das bissel anders, dass da mehr für bissel entspannter baut ist, dass die Leute einfach besser das alles bewirtschaften können. Aber ganz ehrlich, einfach drauf. Das glaub ich am besten. Er macht das, ich weiß ja nicht, dann können wir da schon mindestens mal, da mal zwei dän wir anmachen, da dän wir einen anmachen. Ob's jetzt schlimm ist, ob wir viele Leute da haben, glaub ich jetzt nicht. Wir haben keine Jobs, die wo offen haben, aber auch keine, also wir haben auch keine Leute, die wo auf der Straße rumliegen. Was aber eigentlich auch kein Problem ist, weil sie deren sich dann einfach nicht weiter pflanzen. Dann kriegst du halt dann keine Jungtiere. Aber ich sag mal so, wir haben ja 33. Und 90 Arbeitslose. Also, irgendwo muss unsere Zufriedenheit herkommen. Und ich glaub wirklich, dass das schon ein bissel hilft. Für das Wachstum. Bestimmt bei Ding, bei Nahrung und so um einiges besser. Aber nein. Ganz ehrlich, die haben eh das entspannteste Leben da. Die müssen dann nur aufs Wasser warten. Wenn da Wasser da ist, was momentan nicht da ist, hey. Scheißegal, gell? Sag mal, gibt's wie viel Routen da hergingen einfach. Das ist brutal. Sag mal, selbst wenn da sterben, ist jetzt nicht so die Tragik. Da gibt's wirklich schlimmere Sachen. Bringen ja wirklich Bienen raus. Okay. Und jetzt nochmal. Macht man immer noch unsere 30er oder macht man ein bissel kürzer jetzt halt? Weil es halt doch ein bissel langwierig, das Timberborn, das gute alte. Der kann noch schneller mal, ganz ehrlich, manchmal tät ich wirklich gern noch Stufen schneller schalten, weil es mir sogar zu langsam geht. Ich find's aber so krass, dass wir 3000 Brot jetzt haben. Ich überleg grad schon die ganze Zeit, ob wir nicht vielleicht ein Brotding auf Ding umstellen. Dann sagt sie, jo, mach halt neu. Mach bitte noch mehr Ding. Was ist mit einer, oder ist kein Wasser mehr? Was ist eigentlich schon wieder mit dem Wasser los? Also was, was ich nicht so ganz verstehen kann. kann da schon wieder Wassermangel sei überall? Also, mir machen jetzt halt auf alle Fälle jeden Tag Timberborn, Minecraft. Es is jetzt schon mal, bis ma Timberborn, meiner Meinung, also wenn ich sag, Alter, ich hab keinen Bock mehr, oder ich kann kein Timberborn mehr sehen, dann sag ich euch, jo, jetzt is die Staffel vorbei. Ab dem Tag da drauf geht's dann mit was anderem weiter. Und das sag ich euch hoch und heilig, weil ich möcht einfach jetzt das durchziehen. Mir machen das jetzt jeden Tag, ab heit kommen jeden Tag zwei Folgen auf dem Kanal. Einmal Minecraft, einmal Timberborn. Wie gesagt, gleiche Zeit wie heit. Minecraft 9:30, Timberborn, sag ich jetzt mal, das is eine gute Zeit. 11:30 oder so, keine Ahnung, irgendwie sowas. So, jetzt haben wir 11:30, 12. Aber macht man Nachmittag? Is halt auch so die Frage. Entweder Nachmittag oder Mittag um mich. Kann man 12:30 machen, gell? Dann wären wir 3 Stunden auseinander. Ja, dann kann man sagen, für den Vormittag, Mittag und Nachmittag kann man dann, wenn's mal so war, kann man sagen, kann man drei Folgen machen, täglich. Dass man sagt, man spielt dann nur irgendwo was anderes. Weil ich möcht jetzt schon sagen, Timberborn is so ein Slot, da wo dann wirklich staffelweise Zeug läuft. Wo du sagst, ja, Staffel 1 is jetzt vorbei, jetzt schauen wir dann im halben Jahr, dreiviertel Jahr, Jahr wieder eine, was is draus geworden, was haben sie gemacht, was is nicht passiert, wie viel Bock haben wir, dass wir nochmal neu anfangen. Es is immer so eine Sache, wie sehr macht das Spiel Lust, dass du sagst, oh ja, das is wirklich, dieses Spiel macht so Spaß, dass ich es noch mehr spielen muss. Dass ich mein Kopf sagt, ich muss mehr spielen. Weil das Ding immer oft bei vielen Spielen, wo man denkt so, weiß nicht, muss das sein? Eigentlich nicht. Mir fällt da grad auf, ich müsst ja eigentlich da so ein Ding einmachen, dass ich da so umkomm, dass ich da viel mehr Fläche hab. Das fällt mir jetzt grad ein. Lass mich da ein bissel umbauen. Müsst ma da irgendwie. Ja. So. Okay. Ja, das is mir jetzt nicht schon Ende eingefallen. Muss natürlich da was machen, dass das da umläuft. Dass der Fluss natürlich da umlaufen muss. Da die natürlich später irgendwann so lösen, dass ich sag, dieser Fluss geht da um und in der Mitte durch. Mach ich jetzt natürlich nicht, weil das unendlich Holz kosten tät. Natürlich saudumm von mir. Der mal sagen, das der mal einmal weg jetzt, weil das stört mich einfach. Macht ja auch keinen Sinn, dass sie das nicht machen. Aber das is ja, wieso is mir das nicht davor schon eingefallen? Was zum Fick machst du da jetzt? Warum baust du das jetzt da? Das muss man jetzt nicht verstehen. Ich würd gerne mal die so schauen, wie schaut diese Produktion da aus? Wie gut ist das da? Wir haben mit denen da jetzt fertig, gell? Also momentan gibt es nix, was wir da Ding brauchen. Also den mal pausieren. Dann sollt der was anderes machen. dass er mehr beschäftigt is. Ich brauch jetzt net 10.000 Papier da rumhängen. Weil das macht einfach aa keinen Sinn. So, da. Dann tät ich mal sagen, ja, beenden wir das für heut. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns dann morgen wieder bei Timberborn oder Minecraft. Also, habedere.